Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Das hat aber was. Irgendwie gefällt mir das. Okay. Das tun ma jetzt da dazu einer. En Hummerhelm. Jüngerkapuze. Ah, das bist du. Küstenrüstung. Das ist das Gleiche. Na gut. Dann tu ich dich aa da dazu einer. Können ma dann später mal brauchen. Vielleicht, wenn ma ins Institut gängen. Das schaut aber aa net so deppert aus. Also a paar geile Gwandeln haben se schon dazu genommen. Und zwar, wir haben jetzt da das an und das an. Die Küstenrüstung und die Jüngerkapuze. Wie schaut das aus? Wahrscheinlich zum Davonlaufen. Naja, naja. Unser Gnädigster ist sehr stilbewusst. Cool, gefällt mir. Tun ma ihrer die einmal runter. Ach so. Da zieht sie wieder die... Warte mal. Das und das. Schad, dass man mit de Outfits nix anfangen kann. Von wegen verbessern und so en Scheiß halt. Wo haben wir denn? Da haben wir Werkbank, genau. Nö. Na, das geht nicht. Kenny, das geht nicht. Wieso soll ich das als Spiel überhaupt auch zulassen? Sollen wir's nochmal riskieren, ha? Einmal. Die haben wir schon, brauchen wir nicht. Jetzt sind wir wieder gleich unbesiegbar, wirst sehen, weil jetzt ist nämlich alles um mindestens einmal sieben Faktoren höher als wie eigentlich gewollt. Und dann ist aber Schluss für heute. Meinereins muss ins Bettchen. Brauchst du nur schauen. Hui! Steampunk sei Dank. Schaut trotzdem geil aus, ha? Wart amal, und wann ma das jetzt vielleicht noch verstärken kennten, Alter. Ich wer narrisch, das geht sogar. Aber wir haben ka ballistische Faser mehr. Toll, Kenny. Uns is die Glasfaser ausgange für den Schas. Toll. Na ja, dann werden wir jetzt a bissel so herumlaufen. Hilft ja nix. Weil ma überhaupt net überpowered san jetzt momentan. Brauchst du nur schauen, wie langsam die AP jetzt owwigangen. Da, überpowered. Naja. Irgendwas hat das Gwams. Egal. Wisst's was? Wir werden aber zukünftig da... Na, das Gwandl nemmen ma mit zur Burg. Oder nach Sanctuary. Na, wir werden zurückkehren nach Sanctuary. Haha! Wenn unser Auftrag erledigt ist. Erstens einmal haben wir in Sanctuary unsere Ruhe. Wer hat deiner Meinung nach den Krieg eigentlich gewonnen? Wohl niemand. Liegt alles im Auge des Betrachters, Nick. Ich kann das kaum noch auseinanderhalten. Du das Ding da anhast. Ich hab eine Idee. Wir kehren noch einmal zurück ins Commonwealth. Hoppala, was war denn jetzt? Wir kehren kurz zurück ins Commonwealth. Und wie schaut's da aus? 77 % bei 22 Bürger. Geil. Jetzt zeig ich dir nämlich was. Wir bleiben in Sanctuary, da ist unser Zuhause, da werden wir bleiben. Mein Rücken tut weh, meine Füße tun weh, alles tut weh. Ja, alles tut weh. Alles tut ihm weh. Da könnt ma uns was herstellen. Wart amal. Ah, Nick. Nick. Hey! Wie sieht der Plan aus? Wie läuft's mit der Jagd nach Eddies Bändern? Ja, der ist lästig. Ich bin noch auf der Suche. Lass mich einfach wissen, wenn du sie gefunden hast. Ja. Hey! Rede weiter. Alles in Ordnung? Brauchst du was? Du musst aus deiner Power-Rüstung raus. Na klar doch. Ja. Aufgepasst. Kann ich was für dich tun? Da könnt ma da a bissel a paar Sachen eina tun. Mach ma. Die tun ma da eina. Macht uns aa gleich um einiges leichter. Dich stell ich da her. Ich glaub, wir werden's uns in Sanctuary später auch gemütlich machen, auch wenn der Zeitpunkt kommt, wo wir die Geschichte umdrehen. Was ist denn da herin? Nix. Jo. Ma, wir haben noch so viel zu tun, ich hab richtig Angst davor. Ich glaub, da werden wir's uns gemütlich machen, oder? Was hältst du davon? Zum Schluss, Zubi. Weil da haben wir unsere Ruhe. Kein Preston, der uns ärgert. Wenn du arbeitest, kannst du Ah, da. essen. So einfach ist das. Da haben wir noch ein paar Ausrüstungsgegenstände. Cool. Was ist denn da alles herin? Okay. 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 Ah, da ist noch ein bissel was herinnen. Okay, und was ist da noch alles? Ah. Geil. Und da können wir ein bissel was ablegen. An Waffen, was wir dabei nicht brauchen. Die können wir uns mitnehmen und das tun wir da einer. Klein, fein, mein, tun wir weg, tun wir weg, weg. Weg. Na. Verursacht, nee. Die ist nur anfangs gut. Weg. Okay, ich glaub, das reicht einmal, oder? Da ist auch noch was herinnen, wo dann wieder bei unser Gewand hin. Weißt was? Unser überflüssiges Gewand tun wir da mal in den Müllcontainer rein. Bis ich uns auch so ein komisches Dingensbums da zusammen organisiert hab. Ja, warte mal. Warum? Warum bin ich heut so deppert? Wir haben ja da genug Ablagen. Können wir eh da dazu einer tun, zum Beispiel. Ist das? Ah, das ist von der einen Power-Rüstung drüben. Die, was der Nick jetzt angehabt hat die ganze Zeit. Boah, okay. Dann hau ich die zwei dabei da einer. Wo sind denn die Trümmer jetzt da? Da. Uns fehlt Glasfaser. Kenny, du bist ein Trottel. Ein kleiner Ottel. Na gut. Ja, wir werden das jetzt da für heute beenden. Und wenn wir dann, hilf mir, wenn wir dann später, na, was? Oh. Na, das passt aber nicht zusammen mit den Mods. Wurscht. Das ziehen wir dabei aus. Gut, und wenn wir dann später Sag einmal. Genau. Und wenn wir dann später wieder da anfangen, werden wir uns den letzten Sachen in Far Harbor widmen. Dann kehren wir zurück ins Commonwealth und dann räumen wir im Commonwealth weiter auf. Also wie gesagt, dieses Let's Play wird, ja, ich mein, gut, ich hab einen YouTuber gefunden, der hat über 2000 Episoden ausgebracht für Fallout 4. Gell? Aber der hat das dann zum Schluss im Überlebensmodus gespielt. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast ein bissel Spaß bei der ganzen Geschichte da. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Baba.